Hallo mitenand und herzlich willkommen zurück zu einer weiteren Folge Let's Play South Park, die rektakuläre Zerreißprobe. Ja, wir sind ja jetzt gerade bei den Goth Kids gewesen und ja. Du näherst dich Super Craigs Festung der Einsamkeit. Er meldet sich nicht. Hoffentlich geht's ihm gut. Danke. Ja, wie ihr jetzt gerade schon schwer gesehen habt, wir nähern uns Super Craig seiner Festung. Aha, da können wir sicher nichts machen. Okay. Oh, hoppla. Ja, gut, dann würde ich sagen, gehen wir doch da mal rein. Sei gegrüßt, Bürger. Ich bin es, Super Craig. Okay. Es tut mir leid, aber ich kann im Moment niemandem beim Problem behilflich sein. Super Craig kann sein Meerschweinchen nicht finden. Oh. Sag dem Kuhn, dass ich erst wieder spielen komme, wenn ich Stripe gefunden habe. Er ist kein normales Meerschweinchen. Er gehört mir und meinem Ex-Freund. Ganz richtig, Super Craig ist schwul. Ich wette, Stripe ist wieder unten im Keller. Fangen wir im Keller Alles an. klar. Da habe ich ihn zuletzt gesehen. Du gehst vor. Vielleicht hat er das Hundefutter unten gerochen. Gehen wir mal schauen. Ich warte bei der Treppe, damit er nicht entkommen kann. Du erledigst den Rest. Sei vorsichtig, das könnte die schwierigste Mission sein, die du bisher hattest. Was ist das denn? Oh, nice. Knallfrösche. Oh, cool, die könnten hilfreich sein. Hey, da ist er, in der Lüftung, ganz oben. Oh, passt, mach's nochmal. Oh nein, der arme Viech. Schmeiß hoch, das war's. Folge dem Meerschweinchen. Wow, du hast die Kiste zerlegt wie nichts. Bleib Wahnsinn. stehen. Hey, hey. Mach dein Ding mit der Kiste. Oh, bist sicher? Oh, aber... Okay. Du bist der Boss. Drauf auf das Ding! Wow, scheiße! Dass du das gerade echt gemacht hast! Du bist gut! Ja, normal, Mann. Schaff das Ding aus dem Weg! Wow, das sah ganz schön knifflig aus! Du bist doch eine kleine Ratze. Schalte seinen super empfindlichen Geruchssinn mit deinem Arsch aus! Oh nein, das arme Tier. Oh nein. Oh. Ja, brillante Rettungsstripe. Auch dank Wunderarsch und seinem mega krassen Arschloch. Du hast es geschafft. Wenn du Hilfe brauchst, kannst du auf Super Craig zählen. Super Craig. Geil. Machen wir ein Selfie? Ja, wer würde nicht gerne ein Selfie mit dem Craig aus Stahl machen? Du bist so selbstverliebt. Super Craig ohne Stripe ist wie Supergirl ohne Fahrer. Okay, bis später, Wunderarsch. Tschüss. Jetzt, das ist noch etwas. Aha. Was haben wir da? Cool. Gehen wir da mal wieder rauf. Hey, yo. Psst, Neuer. Was ist? Hey, bist du einer von Craigs Freunden? Suchst du nach Craig? Nö. Ich? Ich bin Kunstsammler, spezialisiert auf eine moderne und verstörende asiatische Kunstform namens Yaoi. Nö. Verrückt, oder? Aber gewisse Käufer zahlen Unmengen dafür. Falls du was findest, bring es mir. Alles Ich klar. belohne dich reichlich. Okay. Bring mir alle neuen Werke, die du findest. Yes, Sir. Okay. Ja, oi, wieso? Aber okay. Aha. Ist ein Schrott. Herpes. Oh, okay. Oh Gott. Aber war ich jetzt da grad? Okay. Ja, nu? Den hätt's halt gar keinen Sound. Oh. Oh, nice. Ist nicht Millennium Falcon. Pup. Oh Gott. Okay, da hinten hat's auch nicht mehr. Ja, jetzt gehen wir natürlich noch. Ein go abschütteln. Aha. Nice. Lil Nugget. Ja, Mann. Stufe 2. Nice. Okay. Gehen wir dann noch schnell in die Küche. Burrito. Rezept für Wiederbelebungsserum. Nice. Cool. Hallo, ich bin Tauli, dein Spielkumpel. Hi. Siehst du den roten Riss? Ja. Für den brauchst du eine richtig fette Explosion. Okay. Ja, richtig fett bringen wir schon an. Okay. Explodierst du auch mal noch, oder? Hast du keinen Bock drauf? Kein Bock. Ah. Cool. Moment mal. Kann man dich? Nein. Okay. Bringen wir vielleicht noch nicht auf. Gehen wir mal weiter. Jetzt, Humankind. Wie kommen wir zum Keil? Ah, ganz normal, ne? Ja. Das aktive Mission festlegen. Gut, dann gehen wir mal zurück. Oh Gott. Stopp! Neuer Stopp! Siehst du die ganzen roten Legos? Das ist Lava. Die ist absolut tödlich. Oh no. Nicht berühren. Halt, das ist unlogisch. Wer tut da Lava hin? Nehmt das gut, Freunde. Es war Chaos. Ganz recht, Kuhn. Ich habe in der ganzen Stadt strategisch Lava platziert. Ich kann es euch doch nicht so leicht machen. Was wäre die Welt ohne ein bisschen Chaos? Okay, könnt ihr abschalten. Um Chaos kümmern wir uns später. Wir haben andere Prioritäten. Kuhn, Ende. Was für ein Fiesling. Jetzt schau dir das an, Mann! Ja, ich haben. Den hier hab ich von Ascher, ihr Schlampen! Nein, hast du nicht. Okay, jetzt sollten wir bald bei ihm sein. Da haben wir den Cartman. Oh, was haben wir denn dort? Neue Fähigkeit, okay. Dann halt nicht. Hey, nicht. Okay, kein Selfie. Wer macht denn so etwas? Das ist voll gemein. Yo, Randy. Alte Kackbratze, was läuft? Du willst kein Selfie machen, hä? Hey, du! Weißt du was darüber? Irgendwer zerkratzt nachts das Auto meiner Frau. Nö. Jede verdammte Nacht. Ich dachte, es wäre eins von euch Kids, aber hier. Komm mal her, schau dir das an. Wer auch immer das Auto zerkratzt, hinterlässt Nachrichten. Klingt irgendwie nach einem eifersüchtigen Liebhaber. So einfach vergisst du mich nicht. Ich dachte, wir hätten was Besonderes. Ich werd allen von dir erzählen, du Schlampe. Ich will den Scheiß nicht ständig rauspolieren. Wenn du heute Nacht den Kerl erwischst, der das Auto meiner Frau zerkratzt, folge ich dir auf Coonstagram. Glaub mir, du willst mich als Follower. Ich bin hier ein hohes Tier. Ja, Lord. Okay, gehen jetzt da mal noch schnell hier. Ja, Opa. Hoffe, du hast mir was mitgebracht, Billy. Ich heiße nicht Billy. Jemand hat gerade ein dickes Ei gelegt und ich war's nicht. Vergiss es, Scheißhaufen. Dafür hast du viel zu wenig Follower. Okay. Mein Hashtag ist schließlich eine Marke. Okay, alles klar, Shelly. Scheiße. Da noch. Heroin Hero. Ja, Mann. Oh, gut. Oh, was haben wir denn da? Okay. Delfin-Fotos aus Denver. Okay. C-Krapfen, Kopfbedeckung. Okay. Abgeschlossen. Hey, was? Oh Gott. Das sieht nach Shelly aus. Oh. Wenn sie dich da rein findet, tötet sie dich. Können wir lieber wieder raus. Oh. Hallo, Hoi. ich bin Tauli, dein Spielkumpel. Denk dran, wenn du bei jemandem zu Hause rumschnüffelst, check immer den Kühlschrank. Es gibt immer geilen Scheiß im Kühlschrank, den man klauen kann. Ja, Mann. Okay. Herrgott, das ist beeindruckend. Dankeschön. Also gut, wir sehen uns, Randy. Ah, du hast also den Wolkenpalast erreicht. Das ist Humankinds Basis. Vielleicht ist er ja da. Mhm. Erstmal schauen, was in der Tasche ist. Nice. Okay. Hallo? Jemand da? Erstmal wirklich alles klauen da. Tortilla, alles klar. Jo, Humankind. Wer zur Hölle bist du? Ich bin Streamer Boy. Ernsthaft? Ich schicke einen Notruf und du schickst einen neuen? Du bist so ein Arschloch, Kuhn. Tut mir leid, aber das hier ist für einen Anfänger eine Nummer zu groß. Es gab eine Anomalie im Universum. Ein anderes Ich, Humankind aus einem Paralleluniversum, ist hier aufgetaucht und macht alles kaputt. Er ist oben in meinem Zimmer. Nichts kann ihn aufhalten. Ja, das packen wir schon. Ja, bevor wir zu dir gehen, schnell mal bei dir umstöbern. Drogenfläschchen. Okay. Was haben wir denn da? Das Artefakt. Stolz von Nipopolis. Okay. Alles klar. Können wir bei dir noch das Ei legen vor der Action? Noch schnell unbedingt Ballast abwerfen. Alles klar. Dann werden wir da mal. Oh. Ja, los, jawohl. Und abschüttle das Ding. Ah. Wundervoll. Schon wieder Little Nugget. Also, los. Der andere Humankind ist direkt hinter dieser Tür. Ich kann natürlich nicht selbst gegen ihn kämpfen. Scheiß Paradoxon und so. Also musst du ihn ausschalten. Alles klar. Du musst ihm dermaßen in den Arsch treten, dass er sich verpisst in sein Universum an der Ostküste. Die Bereit? Ostküste Schnapp ihn dir! ist doch sicher... Ist so klar. Oh hey Kyle, ich bin wieder da! Auch Kyle. Wen hast du da mitgebracht? Spielt der auch mit? Also, alternatives Ich, Zeit, dich in dein Universum zurückzujagen. Was, Kyle? Wir sind doch ein Team, oder? Ich bin nicht aus dem anderen Universum. Wir sind super allerbeste Kumpels. Niet. Wie du siehst, rennt er hier rum und ruiniert den Ruf des Human Kite. Er will mich vernichten und meine Kräfte schwächen. Nein, ich bin nur 2 Wochen bei meinem Cousin und wollte Superhelden mit ihm spielen. Und Kyle fragt, okay, welcher Superheld willst du sein? Und ich sag, ich bin Human Kite. Da sagt er, das geht nicht, ich bin Human Kite. Ich sag, warum können wir nicht beide Human Kite sein? Also bin ich zu Tante Sheila gegangen und hab gesagt, dass wir beide Human Kite sein wollen. Und sie meint zu ihm, tu, was er will, er ist unser Gast. Nee. Erinnerst du? Erinnerst du? Jetzt pass mal auf, Oh, alternatives Erinnerbären. Ich. Es ist Zeit, dass du lernst, dass Superheldenspielen echt wehtut. Los geht's, du musst jetzt mein anderes Ich vernichten. Oh Gott, wir müssen kämpfen? Genau, du willst spielen, dann aber nach meinen Regeln. Also gut, ich tue alles, um wie mein Cousin zu sein. Mach dich bereit, Schwächling. Schwächling. Ich hab nicht viel trainiert. Wir spielen ohne Kontakt, Nein. oder? Vollkontakt, kein Training. Oh, das geht nicht. Ich hab meine Knieschoner nicht dabei. Jetzt, schnapp ihn dir! Alles Cousin klar. Kyle, zusammen können wir ihn schnappen. Lieben gerne, aber die Regeln für Paralleluniversen verbieten es. Oh Gott, das Gebrechen hat mir doch gefehlt. Oh je, so viele Entscheidungen in diesem Spiel. Aua. Wie wär's mit nicht mitspielen? Ist auch eine Möglichkeit. Sei doch nicht albern. Leute, Pause, mir ist ganz schwindelig. Oh, bitte nicht. Nimm das. Das werde ich Tante Sheila sagen. Ja, mach doch. Petze. Okay, mein Innenohr hat sich beruhigt. Der letzte Treffer zählt nicht, oder? Doch. Ich mach den Schaden wieder rückgängig, ja? Was? Phew. Typischer Paralleluniversums-Bullshit. Oh, und schon wieder vergessen. Hat jemand eine Kortisonsalbe? Vielleicht sogar eine rezeptpflichtige? Nein. Auszeit, ich brauche mein Asthma-Spray. Die Waffe wird nicht mehr lang, also... Ah, Mann! Schneller sie echt. Ah, die Cousin Waffe Kyle ist hat frisch. meine Auszeit ignoriert. Mein Asthma geht immer los, wenn ich mich anstrenge. Ich fände es viel fairer, wenn ich ein Schild hätte. Irgendetwas, wie diese Tora-Rolle. Die hat auch einen großen ideellen Wert. Alter, Human Kite ist ein Alien. Es hat nichts mit dem Judentum zu tun. Und keine neuen Superkräfte mitten im Kampf. Die ist nicht neu, die ist in meinem alternativen Universum konform. Oh Gott, der cheatet. Ich glaub ja nicht, dass es so einfach davor kommt. Haben dir deine Eltern nicht verboten, mit Feuer zu spielen? Sieh dir das an! Nein. Ich finde, ich sollte den nächsten Zug machen dürfen, weil der neue Freund bei meiner Auszeit nicht gewartet hat. Also bin ich jetzt dran. Was? Willst du mich verarschen? Du schummelst. Okay. Hoppla, ich dachte, ich verfehl dich. Jetzt bin ich schon wieder zu Au, au. Immer schön den Debuff da oben behalten. Jetzt kommt meine super ultimative Kraft. Bereit? Bereit? Oh, Oh Gott. Okay, der Zorndrachen aus einem anderen Universum. Das kann ja nicht gut gehen. Ha! Voll aufs Fressbrett. Geil. Oh, nice. Shit. Oh, oh Gott. Ich glaube, ich habe einen Leistenbruch. Hast du genug alternatives Ich? Dieses Superheldenzeug tut echt weh. Ich gehe in mein Universum zurück. Was? Du haust ab? Wie schade. Na klar. Ja, ich muss in mein Universum zurück. Mein Ohr ist von den 14 ganz wund. Ich muss unbedingt Salbe drauf schmieren. Wie kann ich dir nur danken? Melde dich einfach, wenn du mal Hilfe brauchst, okay? Fix. Aber zuerst machen wir mal ein Okay, Selfie. ja. Zwei Helden, die abhängen. Selfie! So. Top. MC Dreidel. Oh, nice. Oh, seine Freundin. Oh Gott. Nett. So viele Anspielungen auf die Folge. Einmal nicht interessant. Mal schnell looten. Und Tschüssikowski. Hi, ich bin Tauli. Wenn du ein Haus betrittst, kannst du ruhig alle Schubladen, Schränke und Türen öffnen. Ui, da. Das hat einen Goldgriff. Okay. Oh. Okay, da waren wir schon. Ich glaube, das müssen wir das nächste da, ne? Also gehen wir zurück zum Hauptquartier. Nicht schlecht, Neuer, Danke. nicht schlecht. Das ist echt ein Riesenhaufen Follower. Du bist für das nächste Level bereit. Na klar. Komm ins Kuhn-Versteck. Kuhn, Ende. Ende. Ne, Moment, aber zuerst mal, mit der neuen Kostüm freigeschaltet. Oh. Ja, unbedingt. Verlockend. Nein. Okay. Kostümsammler, aha, aha. Kloherrscher. Oh, da habe ich noch einiges vor mir. Sechsklässler, okay. Rätsel, Influencer, okay. Humankind, Super Craig. Okay. Crafting. Okay, Gegengift. Ja, da würde ich sagen, schauen wir später dann mal noch ein bisschen genauer hin. Jetzt gehen wir zuerst mal ins Kuhn-Versteck. Ah, Mann. Echt jetzt? Fake. Dich. Mom. Fake. Oh, verdammt. So. Fake. Mom. Verdammt. Ich tue. Fake. Dich. Mom. So. Ah, da bist du ja, Wunderarsch. Hey. Superheld sein ist schwerer, als du dachtest, hä? Ist schon okay. Du stellst dich zwar beschissen an, aber ich hab Mitleid mit dir. Weil dein Dad deine Mom gefickt hat, als du klein warst. Danke. Komm mit. Ich erzähl dir was über Artefakte. Die meisten Helden verstärken ihre Fähigkeiten durch spezielle Ausrüstung. Siehst du das? Das ist ein Ach nö, ein Fidget Spinner. Du findest so Zeug überall in der Stadt. Der Witz ist, sie in deine Artefaktslots zu stecken. Na los, probier's aus. Jedes Artefakt kann nur an eine bestimmte Körperstelle gesteckt werden. Nimm das hier, um deine Stärke zu erhöhen. Stärke, Hirn, Mumm, Gesundheit. Plus 30. Aha. Ja, ich würde sagen, wir nehmen natürlich die Alien-Sonde. Die tun wir uns da ganz schnell einführen. Okay. Es verbindet sich mit deiner DNA und ist kurz unangenehm. Du wirst viele Artefakte finden auf deinen Superheldenabenteuern. Kannst auch selber welche basteln. Denk dran. Macht bedeutet geile Mädels und Kohle. Mädels und Kohle. Du solltest diese Sechstklässler jetzt schaffen. Mach sie fertig. Arschloch. Alles klar. Ja. Aber ich würde sagen, wir vermöbeln die Sechstklässler in der nächsten Folge. Ich bedanke mich wie immer herzlich fürs Zuschauen und falls es euch gefallen hat, dann gebt mir doch gerne mal ein Like oder ein Kommi. Ich wünsche euch noch ein wunderschönes Tägle und hoffe, wir sind das nächste Mal wieder dabei, wenn es heißt Let's Play South Park, die rektakuläre Zerreißprobe. Bis dann, tschüss!